Den 24. November 1663 wurde Otto von Rilke auf Langenau, Gränitz und Ziegrad zu Linda mit seines in Ungarn gefallenen Bruders Christoph hinterlassenem Anteile am Gute Linda beliehen. Doch musste er einen Revers ausstellen, nach welchem die Lehensreichung null und nichtig sein sollte, im Falle sein Bruder Christoph, der nach beigebrachtem Totenschein als Kornett in der Kompanie des Freiherrn von Pirovano, des kaiserlich-österreichisch-heisterschen Regiments zu Ross, verstorben war, zurückkehrt. Reiten, reiten, reiten. Durch den Tag, durch die Nacht, durch den Tag. Reiten, reiten, reiten. Und der Mut ist so müde geworden und die Sehnsucht so groß. Es gibt keine Berge mehr, kaum einen Baum. Nichts wagt aufzustehen. Fremde Hütten hocken durstig an versumpften Brunnen. Nirgends ein Turm und immer das gleiche Bild. Man hat zwei Augen zu viel. Nur in der Nacht, manchmal, glaubt man den Weg zu kennen. Vielleicht kehren wir nächtens immer wieder das Stück zurück, dass wir in der fremden Sonne mühsam gewonnen haben? Es kann sein. Sommer. Aber wir haben im Sommer Abschied genommen. Die Kleider der Frauen leuchteten lang aus dem Grün. Und nun reiten wir lang. Es muss also Herbst sein. Wenigstens dort, wo traurige Frauen von uns wissen. Was aus dem Ganzen wird.
seine Worte. Zu Lust? Zu Leide? Alle lauschen. Sogar das Spucken hört auf, denn es sind lauter Herren, die wissen, was sich gehört. Und wer das Deutsche nicht kann in dem Haufen, der versteht es auf einmal, fühlt einzelne Worte. Da sind sie alle einander nah, diese Herren, die aus Frankreich kommen und aus Burgund, aus den Niederlanden, aus Kärntens Tälern, von den böhmischen Burgen und vom Kaiser Leopold. Denn was der eine erzählt, das haben auch sie erfahren. Und gerade so, als ob es nur eine Mutter gäbe. Ein Tag durch den Tross, Flüche, Farben, Lachen, davon blendet das Land. Kommen bunte Buben gelaufen, raufen und rufen. Kommen Dirnen mit purpurnen Hüten im flutenden Haar, winken. Kommen Knechte, schwarzeisern wie wandernde Nacht. Packen die Dirnen heiß, dass ihnen die Kleider zerreißen. Drücken sie an den Trommelrand. Und von der wilderen Gegenwehr hastiger Hände werden die Trommeln wach. Wie im Traum poltern sie, poltern. Und abends halten sie ihm Laternen her, seltsame, Wein leuchtend in eisernen Hauben. Oder Blut. Wer kann's unterscheiden? Langsam malt er mit großen, ernsten, aufrechten Lettern. Mutter.
stolz. Ich trage die Fahne. Seid ohne Sorge. Ich trage die Fahne. Habt mich lieb. Ich trage die Fahne. Dann steckt er den Brief zu sich in den Waffenrock an die heimlichste Stelle und denkt, vielleicht findet ihn einmal einer und denkt, denn der Feind ist nah. Sie reiten über einen erschlagenen Bauern. Er hat die Augen weit offen und etwas spiegelt sich drin. Kein Himmel. Später heulen Hunde. Es kommt also ein Dorf. Endlich. Und über den Hütten steigt steinern ein Schloss. Hält sich ihnen die Brücke hin. Groß wird das Tor. Hoch wie kommt das Horn? Horch! Poltern, Klirren und Hundegebell, Wiehern im Hof, Hufschlag und Ruf! Nicht immer selbst seine Wünsche bewirken mit kärglicher Kost. Nicht immer feindlich nach allem fassen. Einmal sich alles geschehen lassen und wissen, was geschieht, ist gut. Nicht immer Soldat sein, einmal die Locken offen tragen und den weiten offenen Kragen und in seidenen Sesseln sitzen und bis in die Fingerspitzen so nach dem Bad sein und wieder erst lernen, was Frauen sind. Und wie die Weißen tun, und wie die Blauen sind. Was für Hände sie haben, wie sie ihr Lachen singen. Wenn blonde Knaben die schönen Schalen bringen, von saftigen Früchten schwer. Thank you.
Als Mal begann's und ist ein Fest geworden. Kaum weiß man wie. Die hohen Flammen flackten, die Stimmen schwirrten, wirre Lieder klirrten aus Glas und Glanz. Und endlich aus den reif gewordenen Takten entsprang der Tanz und alle riss er hin. Das war ein Wellenschlagen in den Sälen, ein sich begegnen und ein sich erwählen, ein Abschied nehmen und ein Wiederfinden, ein Glanz genießen und ein Licht erblinden und ein sich wiegen in den Sommerwinden, die in den Kleidern warmer Frauen sind. Der weiße Seide trägt, erkennt, dass er nicht erwachen kann, denn er ist wach und verwirrt von Wirklichkeit. So flieht er bange in den Traum und steht im Park, einsam im schwarzen Park. Und das Fest ist fern und das Licht lügt und die Nacht ist nah um ihn und kühl. Und er fragt eine Frau, die sich zu ihm neigt. Bist du die Nacht? Sie lächelt. Und da schämt er sich für sein weißes Kleid. Und möchte weit und allein und in Waffen sein. Ganz in Waffen.
aber sie leuchten sich ins Gesicht mit ihrem Lächeln. Sie tasten vor sich her wie Blinde und finden den anderen wie eine Tür. Fast wie Kinder, die sich vor der Nacht ängstigen, drängen sie sich ineinander ein und doch fürchten sie sich nicht. Da ist nichts, was gegen sie wäre. Kein Gestern, kein Morgen, denn die Zeit ist eingestürzt. Und sie blühen aus ihren Trümmern. Er fragt nicht, dein Gemahl? Sie fragt nicht, dein Namen? Sie haben sich ja gefunden, um einander ein neues Geschlecht zu sein. Ist das der Morgen? Welche Sonne geht auf? Wie groß ist die Sonne? Sind das Vögel? Ihre Stimmen sind überall. Alles ist hell. Aber es ist kein Tag. Alles ist laut, aber es sind nicht Vogelstimmen. Das sind die Balken, die leuchten. Das sind die Fenster, die schreien. Und sie schreien rot in die Feinde hinein, die draußen stehen, im flackernden Land, schreien. Brand! Und mit zerrissenem Schlaf im Gesicht drängen sich alle, halb eisen, halb nackt, von Zimmer zu Zimmer, von Trakt zu Trakt und suchen die Treppe und mit verschlagenem Atem stammen Hörner im Hof. Sammeln! Sammeln! Und bebende Trommeln! Aber die Fahne ist nicht dabei. Rufe, Kornett! Rasende Pferde, Gebete, Geschrei! Flüche, Kornett! Eisen an Eisen, Befehl und Signal! Stille! Kornett! Und noch einmal! Kornett! Und heraus mit der brausenden Reiterei! Aber die Fahne ist nicht dabei. Er läuft um die Wette mit brennenden Gängen, durch Türen, die ihn glühend umdrängen, über Treppen, die ihn versengen, bricht er aus dem rasenden Bau. Auf seinen Armen trägt er die Fahne wie eine weiße, bewusstlose Frau. Und er findet ein Pferd. Und es ist wie ein Schrei. Über alles dahin und an allem vorbei. Auch an den Seinen.
da kommt auch die Fahne wieder zu sich. Und niemals war sie so königlich. Und jetzt sehen sie sie alle fern voran und erkennen den hellen, helmlosen Mann und erkennen die Fahne. Aber da fängt sie zu scheinen an, wirft sich hinaus und wird groß und rot. Da brennt ihre Fahne mitten im Feind und sie jagen ihr nach. Im nächsten Frühjahr, es kam traurig und kalt, ritt ein Kurier des Freiherrn von Pirovano langsam in Langenau ein. Dort hat er eine alte Frau weinen sehen.